Hey, Marco, Leandro, Bruder? Was geht ab, Bruder? Hey, Was, Bruder, hast du Zeit, Mann? Was willst du machen? Ja, ich kann schnell mit dir reden, Mann. Sie können wir machen. Wo bist du? Ja, ich kann Ja, den. Wirst schnell live reden kommen, Bruder? Sie kann ich machen. Wo bist du? Schick Standort. Ja, schick den Standort, Bruder. Also, hey, ciao, ciao. Ciao, ciao. Ja, shit, so nicht zwei Leute. Drei Leute, sogar im Auto auch noch jemand. Alles gut, du liest nicht gerade und folgst dir, was etwas passiert. Hä? Was hast du gesagt? Hola, hola. Hey, du Ratte. Was Hey, geht ab? Bruder, Mann. Was läuft? Ich hab gehört, Bruder, du hast den Typ da verraten, Mann. Du bist ein 31er und so, ja. Ah, da. Du weißt, Bruder, was wieso Sache machst ist, du oder? das? Was geht ab? Du weißt, was Sache ist, oder? Ich hab dir gesagt, komm allein. Wieso bist du nicht allein gekommen? Komm mit dort, er steht am Abchecken. Ja, jetzt kann Bruder, er Mann. Wieso verratest du den? Du Wer hast doch der, das gar Bro? nicht nötig, Bro. Der ist mein Hombre, Mann. Ich kenne den, weißt du? Der Ja, ist- Ja, Was aber hast du Bro, gemacht trotzdem kannst du nicht an den Cops snitchen. Was verraten, Mann? Bist du halb? Wann habe ich dich verraten, Bro? Man, wie du von Ja, den Cops sag ehrlich, was hast du gemacht? Sag ehrlich. Merda che ti morta mamma di non parlare. Con me non parlare. Ma vai a fanculo, va. Du nicht. Wenn du von den Cops wegsagst, wie soll ich. Und mit Baseballschläger gegen mir und er was mit Hey, Bullen hast du eine Weste dabei, Paco? Nein, Bro. Nur Glas, was ein Glas? Selber gemacht. Nein. Gib mal deine Waffe, Paco, hier. Gib mal deine Waffe hier am Boden. Was du das bist, gib ich Gib dir, mal. Bro. Ich schau nur zu, ich bin da. Ey, wenn wir jetzt abknallen, ich jage die überall. Geh, ich geb deine Ja. Waffe nachher. Die ist vergoldet, Bro. Ewa. Aber mach Okay. keine Faxen. Heide, Bruder, ich geb dir jetzt noch. Und jetzt, wir sind wieder Friends, ha? Ja, Bro, wenn du weißt, wie gesagt, du bist mein Bruder. Bruder, aber deine Leute haben mich gejagt vor ihm. In einem Jeep. Ja, Bro, Ah, du fickst auch die ganze Zeit, ja. Warte, Mann. der im CLS, im weißen CLS ist auch ein Kali. Ja, die sind Ah, der ist da. vorher fast gestorben wegen mir. Wer denn? Welcher ist es gewesen? Ja, Bro, keine Ahnung, wer das war, aber ein weißer CLS mit Brabus vorne, Bruder. Ja. Der hat nur Eier geschoben, Bruder. Ja, hab ich fast verschossen, die Fotze. Keine Ahnung, ich muss da. Und der mit weißer Range Rover, was ist mit dem? Bro, ich weiß doch nicht, wer welches Auto hat. Nein. Es könnte ja auch sein, dass der im weißen Jeep, das sind Zivis gewesen, Bruder. Die haben nicht mit Kali zu tun. Okay. Ja, schauen Sie, wer ist der Bruder bekommen? Ewa. Was für krasse, weißt du. Zwing mich nicht, dass du musst abziehen. Wer der Abziehung, wer redest du? Ja, ey, komm, Ja, wir Bro, machen wir jagen irgendetwas Leute. jetzt. Ich will jemanden jagen, bitte, schnell. Wir jagen die, ja, Ich zeige dir, ja, für mich ist egal. Habibi. Also, wir gehen jetzt Leute jagen, halt. Ey, geh schnell einparken, ich melde mich. Gib mal deine Nummer an, Dings. Wie heisst du eigentlich, Mann? Keine Zeit für Ausländer. Ey, geh weg, dumm, Wie heisst du? dumm, wir Wie, sind Kings. wie nennst du dich? Ich? Nicht du, der Italiener. Ich bin Toto Ellerina, merk dir. Toto, also gut, ciao.